Da muss ein bisschen breiter diese Masse. Genau, herschauen, gell? Ja, gut, das ist auch Also triebmässig hätte ich dann noch irgendeine etwas, aber ich weiß auch nicht was. Fahrzeug herbringen. Also Gross-MCs und VV durchschießen, hä? Also, mit Benny mitfahren? Also, gut. Ah, wo? Ich gehe gerade alleine. Ja, ja. Der große Pferd hinten. Das ist einer vorne, das ist ein Auto und ein Füller. Das glaube ich. Aber jetzt macht es wieder Spaß. Genau, jetzt was ich gemerkt habe. Steht es, wenn wir so jetzt sind wir langsam die Pferde Pause und eine neue Kraft mit Ja. Achtung!
Krossachsen, ja. Der Schießergruppe hat ja da mal den Schlepptauch gemacht. Das weiß ich eben nicht.
6 hat dort einen grösseren Platz. Jimmy. Also vor dem Start habe ich 20 gezählt. Ja. Vor Grosssätze. Du bist schon mit dem Verlierer, Martin. Ja, halt mal. Ist wahr? Ah, du bist gestanden, gell? Ich bin bei 8 Minuten 24. Nicht komm. Das ist knusprige 15, 16 Kilo. Das ist getrunken. Geil. Wahrscheinlich richtig Ende. Papi. Du siehst es dort. Schau dort. Schau, es ist das Punkt, da, schau. Siehst du oben? Oh, nee. Das ist nur so aktiv, hä? Und stabil fast, das ist das. Okay, wir sind das ist ja noch fahren. Also, was du willst machen. Jetzt 13. 13 ist das. Da heisst es am Bau. Du musst es so näher oben machen. So.
Nein, ist fertig. Sowieso. Ja, du musst es so aufnehmen und dann so oben machen. Ich hoffe, mich heute kaufen, aber... Gladiator. Hätte ich nicht gedacht, dass die Wasser auf den Boden Die Scheibenknödel sind einfach und einfach hart. Ha! Iha! Ja, jetzt nicht größer noch. Gut. Bravo. Kam je vorne met de lampen aangehangen. É muito, é muito. Ik heb een bootpraatje gemaakt. Dit, dit. Der Sound ist gestern gekommen, nicht weil er abgeholt ist. Aber begrenzt noch immer. Ich würde den Motor installieren. Ich würde den Motor mit anderen Motoren das Typische. Ich kann nicht da irgendwo. Ich kann das nicht abwarten. Ja, ja. Ja. Ah ja, dann nicht. Ja, ich habe nicht gesehen, wie der Morgen ist. Okay. Nein, das ist doch vorhin abgefahren. Anhänger ist nicht nur so Politik, aber nur ja. Ja, das passt ja genau so rum.
Ja, aber der ist schneller gekommen, ja. Ich kann nicht nach vorne. Eben. Jetzt der dritte Krach. Ist der letzte Achtel, dann hat er nicht das festgelegt. Aber krass, das Ding ist. Ja, klar. Ah ja. Die Handschrift ist unverkennbar. Ne? Das ist aber gut. Ja, sicher, ja. Ich kann auch noch oben. Willst du sagen, ich habe schräg gebaut? Jetzt bin ich im Dilemma. Ja, kann man aufs Gesicht nehmen, das ist mir kein Problem. Der Gesicht noch unten. Aha. Nein, sonst steht er mit dem Verfassungsschutz wieder. Ich habe keine weißen Socken an, das Aargau, also kein Problem, ich habe rote an. Ich glaube, schau, was auch nicht geht. Deine Nagel, das hure Chrom, das spiegelt, das wird normal. Oh, das ist ein Problem. Ja, nicht mehr nur. Ja, komm jetzt.
Nee, nee. Ben je het auto ja? Of nee? Nee. Zullen we 5 minuten?